Support NetSurf, wir wollen euch diesmal drinkify.org vorstellen, was ganz lustig ist. Das ist eine Webseite, bei der man verschiedene Musikstücke oder Richtungen eingeben kann und es wird einem dann vorgeschlagen, welche Drinks dazu passen. Wie ihr gerade seht, bei Goa kommt dann gleich LSD, was nicht wirklich ein Drink ist, aber sicher ganz gut passt. Jetzt geben wir hier mal Simple Minds ein. Der Vorschlag von Drinkify ist, naja, schon wieder Kokain und Red Bull. Das klingt auch sehr nach Drogen und nicht nach Drink. Ja, zum Rumspielen, ganz interessant. Ihr seht auch so ein bisschen, was ich hier gerade gerne für Musik höre. Lady Gaga nicht wirklich, aber ich wollte mal sehen, was kommt. Wodka passt, glaube ich, sehr gut. Ja, ansonsten sehr schön gemacht, ein lustiger Gag für zwischendurch und man kann mal so durchprobieren, was andere Leute denken, was an Drinks zu der eigenen Musik gehört. Wodka schon wieder zu U2.